Hi. Ja, es geht um die Frage, mein Video zum LTZ 400 Motor betreffend, den ich da irgendwie zerlegt habe wegen Pleuellagerschaden. Und ja, darauf kam eine Frage, irgendwie was es sein kann, dass es, wenn es klappert, Steuerkette ist schon getauscht worden, die Geräusche sind aber immer noch da. Dazu Folgendes erstmal. Also, Geräusche sind jetzt natürlich aus der Ferne schwer zu diagnostizieren. Es gibt halt Schnarren, Knallen, Scheppern, Poltern, dumpfes Schlagen. Es gibt so viele Arten von Geräuschen und unter welchen Bedingungen die auftreten. Deswegen ist es jetzt für mich jetzt schwierig, da ich das nicht live gehört habe, zu beurteilen, woher das nun kommen kann. Generell ist es so, wenn du oder ihr mir eine möglichst genaue Beschreibung liefern könnt, unter welchen Bedingungen diese Geräusche auftreten. Gehen gerade welche vorbei, aber egal. Ich bin nämlich draußen hier in der freien Natur. Das ist viel schöner, finde ich so. Ja, unter welchen Bedingungen diese Geräusche auftreten. Heißt zum Beispiel, ist das Geräusch im Leerlauf da, hört das Geräusch mit zunehmender Drehzahl auf. Zum Beispiel in dem Fall, wo du mir geschrieben hast, mit deinem LTZ 400 Motor, hast du die Steuerkette getauscht, weil du angenommen hast, die hat das Geräusch verursacht. Dazu erstmal Folgendes: Steuerkette tauschen ist selten der Problemlöser. Es sei denn, das Moped hat 60, 80, 100.000 runter und dann auch nur bei Rollenketten, Zahnketten halt noch viel länger. Das Problem wird, es kann schon von der Steuerkette das Geräusch verursacht worden sein, aber die Fehlerquelle ist dann meistens der Steuerkettenspanner. Ja, und sagen wir so, generell sind Steuerkettengeräusche immer mehr oder weniger im Leerlauf vorhanden, oder da sind sie normalerweise am lautesten. Die Geräuschkulisse kann je nach Motor verschieden sein. Ja, klickern, klackern. Üblicherweise gehen diese Geräusche aber mit zunehmender Drehzahl weg. Ganz einfach, weil gerade jetzt bei einem Einzylinder wie der LTZ 400 ist der Motorlauf im Standgas ja sehr ungleichmäßig. Heißt, die Masse wird beschleunigt. Bis zum nächsten Verbrennungstakt baut sich die Drehgeschwindigkeit wieder ab, dann wieder beschleunigt, und diese Variation in der Drehzahl, sage ich mal, die unterstützt natürlich dann Geräusche wie Steuerkettenspanner oder auch, sage ich mal, lose Anlasserfreiläufe, die sich gelöst haben oder sowas in der Art. Ja, aber jetzt bleiben wir erstmal beim Steuerkettenspanner. Mit zunehmender Drehzahl wird die Ungleichförmigkeit des Motorlaufs halt gleichmäßiger. Dann kommt es zu weniger Differenzen in der Drehgeschwindigkeit und dadurch, sage ich mal, ist die Steuerkette mehr oder weniger immer gleichmäßig unter Zug, und die Geräusche, die durch die Steuerkette, primär durch den defekten Steuerkettenspanner, der die Steuerkette nicht mehr ausreichend spannen kann und für eine gewisse Lose dann normalerweise sorgt, zumindest in manchen Belastungszuständen, wird immer gleichförmiger und das Geräusch geht weg. Also im Standardfall ist es so, im Standgas hört man einen defekten Steuerkettenspanner am lautesten. Grob gesehen, schon leicht darüber wird es leiser. 1.500, 2.000 ist es gewöhnlich dann eigentlich futsch. Je nachdem, wie stark der Spanner defekt ist. Ja, und dann kommt es auch darauf an, es gibt halt mechanische Spanner, da ist ein Defekt nicht so wahrscheinlich. Dann gibt es diese automatischen federgespannten Spanner, dann gibt es welche, die über Öldruck funktionieren, dann gibt es welche Öldruck mit Federvorspannung. Also Bauarten gibt es da viele. Lange Rede, kurzer Sinn. Wenn jetzt praktisch das Steuerkettengeräusch noch da ist, obwohl du die Steuerkette getauscht hast, ich weiß nicht, ob du den Spanner neu gemacht hast. Wenn nein, dann ist das Erste, was du jetzt kontrollieren solltest. Und zwar entweder einfach den Spanner tauschen, wenn also die Geräusche in diesem Bereich Standgas bis leicht darüber auftreten, darüber weggehen, dann ist das ziemlich sicher Steuerkettenspanner.
Vielleicht kannst du mir auch ein Video schicken oder eine gute Audioaufnahme, wie das Geräusch wirklich klingt. Weil es kommen halt mehrere Geräusche in Frage, die auch nur im Standgasbereich auftreten, darüber weggehen. Dazu gehören alle Geräusche, die durch lose rotierende Massen verursacht sein können. Dafür wäre das typisch. Kann bei manchen Modellen eine Lima sein, die los ist, oder eben Anlasserfreilauf. Aber das ist wieder eine andere Sache. Also jetzt immer noch beim Steuerkettenspanner geblieben. Du baust das Ding dann erstmal aus. Wenn du dir den Spanner genau anguckst, heißt die Stange, die vorne diesen Kunststoff-Gummipöppel drauf hat, der gegen die Spannschiene drückt. Diese Stange, der sieht man meistens an, dass der Spanner defekt war, indem es einen Bereich gibt, der so ein bisschen glänzend ausgearbeitet aussieht. Das ist der Bereich, wo der halt immer hin und her oszilliert ist, also hin und her geschoben werden konnte, weil die Spannzähne entweder nicht mehr richtig gehalten haben, also diese kleine Verzahnung, oder irgendwas ausgeleiert ist oder gebrochen ist. Das kann vieles der Fall sein. Also mein Tipp ist, zuerst kümmere dich nochmal um den Steuerkettenspanner. Wenn du den natürlich schon getauscht hast, dann meldest dich einfach nochmal, schreibst unter dieses Video oder unter das andere vom LTZ 400 Motor mit Pleuellagerschaden nochmal drunter, möglichst genau, wann und wie Geräusche auftreten, welche Art die sind, also wie die klingen. Vielleicht kannst du mir eine Audioaufnahme schicken dazu und dann kann man schon mehr dazu sagen. Den Motor selber zerlegen kannst du natürlich machen, aber selbst so ein Einzylinder, ja, da ist schon eine Menge drin. Du brauchst auch einiges an Spezialwerkzeugen. Sinn macht es nur, wenn du wirklich halbwegs gut schrauben kannst, ansonsten ist die Gefahr groß, dass mehr hinterher im Eimer ist, als der Schaden jetzt wirklich ist vorher. Wenn du es machst, dann zerleg alles Stück für Stück, pack dir alles gut in Sortimentskästen weg, beschrifte es, am besten alle Schrauben vom Lima-Deckel in ein kleines Fach, schreibst einen Zettel dabei, Lima-Deckel, Anlasser, Kupplung, keine Ahnung, alles getrennt weglegen, getrennt beschriften, möglichst viele Fotos machen, weil speziell, wenn man das nicht jeden Tag macht, kann es schon, wenn das Ding dann offen, sage ich mal, 2-3 Wochen oder 2-3 Monate in der Ecke liegt, bevor man dazu kommt, das wieder zusammenzuschrauben und man hat das nicht gut organisiert, dann ist es gut möglich, ja, dass man sehr lange braucht, um überhaupt wieder rauszukriegen, was wo gesessen hat, welche Schraube. Das ist selbst für einen geübten Schrauber nicht einfach, ganz einfach, weil es 1000 Möglichkeiten gibt. Ne? Viele Schrauben kommen da und da vor. Da muss man wieder gucken, welche Länge. Also sagen wir so, es ist einfach einfacher, wenn man sich das gut organisiert wegpackt, viele Bilder macht, Zettelchen dazu schreibt, ganz herkömmlich. Und auch nur dabei gehen, wenn du meinst, du kriegst das auch wieder zusammen. Denn wenn du irgendeinen Händler hinterher fragst, hier, ich habe hier einen Motor in ein paar Kisten, ich möchte, dass ihr den zusammenbaut, dann werden die entweder sagen, nein, vergiss es, hättest du ihn lieber gleich bringen sollen, oder sie nehmen dir so viel Kohle ab, dass du dafür wahrscheinlich einen anderen Motor oder ja, vielleicht ein anderes Motorrad kaufen kannst. Naja, Fakt ist, dieser Motor, der da in dem Video zerlegt worden ist, der ist immer noch auseinander, ganz einfach, weil der Kostenvoranschlag so hoch ist. Nicht, weil ich so viel Geld haben will für die Arbeitszeit, sondern einfach, weil die Teile sich arg zusammensummieren und der Restwert des Motorrades ist im Prinzip, wird überstiegen. Weil da kommt Pleuellagerschaden zusammen, Zylinder hatte Macken, muss geschliffen werden, Übermaßkolben, Ventile neu, Sitze machen. Das ist sehr teuer und daher wird das Ding wahrscheinlich nie wieder als Ganzes das Licht der Welt erblicken. Ja, das war's. Das ist jetzt mein erstes Video mit der GoPro 7 Black geworden und auch erst das erste im Garten. Der Ton ist aufgenommen vom Olympus LSP4 Audiorekorder, irgendwie so ein Ding. Und ja, ich weiß, ich gucke noch viel in der Gegend rum und wenig genau in die Kamera, aber ich lade das jetzt einfach unbearbeitet so hoch. Sollten Fragen dazu auftauchen, entweder von dir mit dem LTZ 400 Motor, ich glaube aus dem Quad hast du gesagt, ne? Hast du das Ding? Dann schreib mir, wie gesagt, wenn andere Leute Fragen haben dazu oder zu irgendeinem anderen Japaner. Jetzt kommt hier gerade der Altmetall-Pingelwagen vorbei. Naja, ich mache jetzt Schluss. Also, bis demnächst.
Macht's gut. Ich hoffe, es hat irgendwas gebracht. Ciao.